Leute, herzlich willkommen zu diesem neuen Video. Heute machen wir einen Soundtrack in unserem Autospiel, also Car Driving 2025. Ja. Ich habe einen Königseck irgendwas, keine Ahnung, ich habe den Namen vergessen. Und er hat ein Mercedes, keine Ahnung was. Mein Auto hat 350.000 gekostet, du hast meins schon lange und wie viel hat deins gekostet? Also meins hat 1,5 Millionen gekostet. Ja, und jetzt machen wir einen Soundcheck. Ja, Leute, also Startsound von meinem. Und von deinem. Okay, und jetzt noch, Warte, du musst den Parkmodus. Ja, ich weiß. Ich auch. Ey, was ist das? Ja gut, also, Leute. Okay, jetzt mache ich noch. Ja. Okay, mein Auto klingt so. Okay, das sind die Sounds von unseren Autos. Okay. Oder wollen wir noch spielen? Okay. Okay, ich muss kurz mit dem Ja, Leute. Okay, jetzt hat es fast keinen Ton mehr. Aber dafür sollte man am besten hören. Ja. Ey, wo bist du? Ich weiß nicht, ob das Game noch für euch noch Sound hat, aber ich hoffe nicht. Leute, ich fahre gerade jetzt 300 km/h. Okay, ich gehe mal auf die Autobahn. Okay, warte mal, wo bist du? Ey, dort wo wir vorher waren. Dann ist dann weggefahren. Okay, warte mal. Warte mal, vor der Autobahn. Was ist das? Es gibt so fette... Ah, das sind wegen dem Baum. Das ist irgendwie scheiße. Oder schlecht. Okay, ich bin bei der... Okay, warte kurz auf mich. Ja, bald kommt sie. Und ich sehe eine... Ja doch, ich sehe sie. Habt ihr diesen blauen BMW bei mir gesehen? Weil der hat so... Der ist einfach... Der ist mega geschlenkert beim Fahren. Ich glaube hier... hier wollte man mal eine Straße bauen, glaube ich. Oder das ist ein Generierfehler oder so. Oh mein Gott, ich hab perfekt gedriftet. Aha, ja, in Need for Speed. Okay, komm, ich möchte probieren, die maximale zu erreichen. Also Leute, bei ihm weiß ich es, da sind es 368 km/h. Bei mir weiß ich es nicht. Aber bei mir sollten es so 400 sein. Oh! Ich fahre jetzt rückwärts. Das ist jetzt wirklich los. Leute, ich fahre gerade 200. Das ist sehr langsam für meine Verhältnisse. Nein. Das sah doch nicht so schnell aus. Also Leute, genau das gleiche Spiel hat Paluten auch mal gespielt, irgendwie vor 2-3 Jahren. Ja, ich weiß es nicht. Du bist einer von den Ja, er hat früher auch noch Ninjago geguckt. Nein. Ja, Digga, also Leute, schreibt mal in die Kommentare, welche Serie habt ihr früher geguckt? Angelo. Ja. Keine Ahnung. Also Leute, Wie wirklich heißt so. das? Die
Ja, Grizzly, keine Ahnung. Und die Lemminge, das muss man geguckt haben. Mindestens einmal, vor allem beim Zahnarzt. Also Meistens beim Nicht Zahnarzt. meistens, aber oft. Also eigentlich immer, wenn ich dort Aha, ja, immer wenn du. Ich dachte schon. Das ist. Also Leute, das muss man wirklich kennen. Sonst ist man kein OG. Aber ich habe halt früher, so habe ich auch schon YouTube geguckt. Weil früher war mein Alltag so, YouTube Kids schauen, Oh, Milliarden schauen, ja, stimmt bei ihm. Lemminge und dann wieder schlafen gehen. Oh Leute, irgendwie, bei mir hat es einen Fehler gegeben im Server. Bist du unsichtbar? Nein. Doch, ich bin unsichtbar. Aber Leute, ich glaube, es hat einen Aber dann, Lag bekommen. aber dann kannst du eigentlich gut Spieler pranken. Wenn du unsichtbar bist. Nee, dann gibt es ja so einen Wackel. Ah. Oh. Leute, Ja, wenn du also ich unsichtbar glaube, bist, dann sehen wir die müssen... anderen. Was ist das jetzt gewesen? Was? Ah, von TikTok. Aber das ist nicht mein TikTok, das ist von meiner Schwester. Leute, also ich glaube, dann werden wir das auch Video. Ja, Leute, also liked und subscribed und schreibt einen Kommentar gerne auch. Das würde uns sehr unterstützen. Und ja, Helfen, was wir hochladen sollen. ja, schreibt in die Kommentare einfach, was wir sollen, Was wir hochladen sollen. Ja, Leute, also Das war's mit dem Video. Bis zum nächsten Mal. Tschüss, Leute.